Der Freitag startet mit Sonnenschein. Noch am Vormittag setzen stürmische Böen ein, die es aber nicht schaffen, die Wolken am Himmel wegzublasen. Um die Mittagszeit wird der Wind schwächer, dafür setzen Regenschauer ein. Die Maximalwerte liegen bei 13 Grad. Abends hört es wieder auf zu regnen und kurzzeitig scheint sogar die Sonne nochmals vorbei. Der Nachthimmel ist bewölkt. Das Wochenende wird durchwachsen. Am Samstag ist erstmal noch Regen angesagt, doch am Sonntag werden die Niederschläge weniger und die Sonne kommt zum Vorschein. Die neue Woche präsentiert sich dann überwiegend freundlicher, mit Sonnenschein, aber starkem Wind. Wenig Abwechslung bieten die Temperaturen. Das Quecksilber bleibt die Tage konstant auf 17 Grad.